Tx'uxh, kiblan xnuma. Okay, Leit, bin ich da wieder. Oh Gott, schau dir so. Da geht's hinter. Gibt nur rum. Ein Gitter, na gut. Is mir lieber. Da könnt ich grad nicht ausgehen, wenn's aber Wege gibt. Ich glaub, es is relativ linear gehalten. Pass auf, da Gitter. Dann platschen da hinter. Okay. Von unten? Ah, nee, oder? Und den Hubschrauber gibt's scheinbar gar nichts, oder? Da unten. Du bist halt raus. Geht doch mal wieder raus da. Vorbei, schön. Das is Sackgasse. Gibt da rum. Aha, das is mal richtig. Jetzt bin ich nämlich in den großen Raum schön. Ich hab's. Ja, pass auf, eine Seele kriegen wir ja nimmer. Das heißt, es gibt dort da Goodies. Sag das. Warte mal, wie viel gibt denn da? 32. Und 23 hab ich schon. Brauchen wir Energy schon, oder? Ich bin ja relativ blank. Hey, bleib hier doch. Ich glaub, der hat sich verlaufen. Sag das, von der Drum hab ich rübergeschaut. Pass auf, die Fackeln unten. Mag ich aa noch haben. Pass auf, außerkommen bin ich. Da rumgeh. Aber da drunten haben wir sonst noch. Gibt da noch was? Gibt zumindest eine Opfergabe, schön. Und die befindet sich genau da, gell? Jawohl. Aha. Da gibt ein bissel mehr. So, ja, da blöckt man das. Ich hab's. Da geht ein Serum. Und der Metzgermeister. Ja, Freunde, weg da. Ja, na, ob das gut ist. Okay. Ist rum? Ah, nix. Oh, hier, das hier. Die holt. Okay. Jetzt sollen sie dann unverschämt werden. Das ist ja schön. Der tanzt den Tango. Lieber Gott. Der Tango der Traurigkeit. Weg ist er. Okay, Mona. Gibt da hinten noch. Das war nicht gut. Scheinbar reicht der Level gar nicht ab, hä? Aha, Thomas. Lob ich mal. Ich hab's. So, was haben wir da Schönes? Das ist ein schlechtes Omen, kann das sein? Gibt's einen Bossfight? Pass auf. Gespeichert hab ich. Kann das Schlimmste kommen. Wobei Energy, weiß ich gar nicht. Und da kriegen wir jetzt Vielleicht hilft mir das weiter. Einen weiteren Wunschsprezer. Da schau her. Da hab ich schon vier. Scheinbar muss ich immer alle fünf suchen. Hey. Der Chirurg des Hauses. Der späht sich doch net. Der is fix. Der legt sich, ja. Hey, Blindo. Okay, dumme Kuh. Gehst du doch. Gibt da drum was? Net, gell? Aber ich sag mal, das Level neigt sich dem Ende zu, so langsam. Mit der Zeit. Wobei, geht immer noch weiter. Pass auf, da hab ich einen Schalter. Aha, drum warten schon. Sehnsüchtig. Da muss der, wie schaut's denn aus, geh rein. Sehr fix, so richtig. Aber ja. Ich mein, die waren wir schon mal. So, gell? Ja gut, da sind wir da wieder. Okay, Leute, ja, wir sind fertig mit dem Level. Pass auf. Und wir haben jetzt 68 Seelen. Drei fehlen uns noch. Die Opfergaben. 27 von 32. Na gut. Da haben wir alle 10. Pass auf, das heißt jetzt, wir machen eine Pause. Eine gepflegte. Und die mach ich wieder mal. Moin, die. Moin, die mal da drin. Komm schon, Angsthase. Oder, wart einmal. Da fällt mir noch ein, wir könnten was abräumen. Da gibt nämlich noch ein Tor. Und zwar, wie findet sich das? Beim Tempel der Prophezeiung. Leg mich da um. Denn unser sind viele. Da war doch ein Level 7 Tor. Blöder Depp. Lecker, Thomas. Ich bin der Herrscher über das Reich der Toten. So, da kriegen wir jetzt. Also. Das wird mir sicher von Nutzen sein. Den Kieferknochen. Den brauch ich nämlich für die Trommeln. Wie schaut's denn aus? Hat die zählt? Net, gell? Jetzt aber. Na gut, eine Opfergabe. So, was ist da los? Volksaufstand. Jetzt könnt ich allerdings, wart einmal. Da gibt's ja noch was zum Abraumen. Und da flieg ich jetzt. Am besten zu dem Achthorn. Komm schon, Angsthase. Denn unser sind viele. Okay, Chauntea. Wart, was Neues. Lange nicht gesehen, Michael, was? Ich habe endlich eine dunkle Seele. Ja gut, gehn wir schon. Der erzählt mir immer den gleichen Blödsinn. Ja, pass auf, da hat's doch ein paar Trommeln gegeben. Oh Gott, ein Haufen Zombies. Pass auf, Zombie-Gesindel. Muss ich zusammenräumen. Die Zombies fühlen sich einfach, als wären sie daheim. In Serbien. Du, sag mal, Flattermann. Hat der zählt? Net, gell? Und drei Opfergaben, jawohl. Das Dumme ist, es gibt noch mehr Trommeln, aber ich weiß nicht mehr. Pass auf. Meine Opfergaben, die löse ich noch ein, bevor wir in die Pause hauen. Denn unser sind viele. Ja, Freunde, keine Panik. Bin ja grad auf der Durchreise. So, hinab zur Loire. Das hab ich schon geplündert, gell? Wie Weltmeister. Dann pfeffern die die Opfergaben da rein. Diese Gaben bringe ich euch dar, o huldvolle Loire, o großmütige Loire. Ein spiritueller Handel für weiteres Leben. Ah, die Lebenskraft brennt so stark in mir. Die brennt wie der Schweiß in der Hosen. Pass auf. Jetzt hab ich acht Lebenspunkte. Lob ich mir. Aber jetzt haben wir eine Pause. Und die mache ich im Bereich der Lebenden. Zur Abwechslung. Bei der Nettie. Komm schon, Angsthase. Denn unser sind viele. Okay, Leit, dann machen wir genau an der Stell eine Pause. Und beim nächsten Mal werden wir dann aufsteigen in den achten Level. Bis dann und Servus.